So, ich habe mich jetzt umentschieden. Ich bin jetzt am Rätselsee. Da steht nämlich dabei, ideal für neue Spieler. Vielleicht klappt's ja jetzt. Ja, es nutzt ja nichts, wenn ich was lernen will und umetum scheiße mit permanent Sterben, da hast du auch keinen Spaß dran. Glaub ich halt mal, ne? Nicht wahr? Allerdings fehlt mir gerade, es ist früh am Morgen, allerdings fehlt mir gerade ein bisschen die Orientierung. Come on. Finger fire. Finger hot fire. Ja, Mädchen, dann spazier, dann wird dir nicht so kalt. Ich habe keine Ahnung. Ich hab das mit den Kartieren gerade mal einmal irgendwann mal so nebenbei gemacht, ohne dass ich mir grob Gedanken drüber gemacht hab, weißt? Und ich glaube, dieses Spiel musst du einfach üben. Getreu dem Motto, Übung macht den Meister. Wenn nicht, dann scheißt er. The cold is making my head feel thick. Mädchen, du brauchst nur das tun, was ich dir vorgebe, dass du tun sollst. Mein Gott, na. Das ist einmal nicht schlecht. Danke, Alter. This'll come in handy. Ja, jetzt ist sie glücklich. Jawohl. Jawohl, Frau Knoll. So geht das. Gut, mein Schatz. Du darfst den gleich laden. Sehr gut. It's goddamn freezing. Nö, nö, den Goddamn lassen wir mal schön aus dem Spiel, gell, Mädchen? Ich weiß ja gar nicht mehr, sind am Rätselsee die Bären auch unterwegs? Bitte ab in die Kommentare damit. Wölfe weiß ich. Die Timberwölfe sind auch woanders unterwegs. Weil wenn ich mich recht entsinne, musst du dich ja mit der Astrid in Episode 3 gegen die Timberwölfe zur Wehr setzen, ne? Ich weiß, das ist natürlich eine gute Idee, hier so gnadenlos herumzulaufen. Hope nobody needs this anymore. Ich glaub, in diesem Szenario braucht auch keiner mehr was. Oder braucht keiner mehr etwas, Mädchen. Mädchen für alles oben ohne und unten nichts, gell, wie ich immer sag. Ja. Jetzt kommen wieder die Altmännersprüche. Ja, ich weiß, dort hinten ist das Büro, aber ich will nicht immer zum Büro. Da unten müssten doch irgendwo Baracken sein. Ich möchte mir das mal anschauen. So. Oder geht's hier nicht irgendwo auch zu diesem Turm hinauf? Also wie du merkst, ich bin relativ planlos momentan. Und ja, ich weiß, man hätte das Ganze auch anders angehen können, aber ich wollte halt mal auf die Brutale versuchen. Da sind die Baracken. Na, steck die Knarre mal weg. So. Da wollt ich mal her, genau. Weißt, weil immer ins Büro sich niederlassen, das ist auch nicht immer gut, weil das erleichtert die Sache irgendwie, kommt mir gerade so vor. So, wenn ich jetzt sage, ich verzichte auf das Büro und mich hier irgendwie probiere, gegen die Natur zu wehren et cetera, wird es mir wahrscheinlich später oben raus mehr helfen. Und ja, Tobi, ich weiß, dass du dir das vielleicht anschauen wirst, dieses Massaker. Und ich weiß auch, dass du das Spiel ja schon länger spielst wie ich. Na? Na, Spiel, danke. Ja, ich weiß, ich mag keine Mods installieren. Sorry. Das ist mir bei Fallout 4 schon zu blöd mittlerweile. Dann immer schauen, ob ein Update gekommen ist, und das musst du dann hier und da und bla bla bla. Nee, mag ich nicht. Ist mir alles zu blöd momentan. Okay. Ja, Mädchen, ich hab nix anderes. Einen McDonald's kannst du dir hier gepflegt, ja, an die I'll take it. Naja, sind nicht mehr im besten Zustand, aber man kann sie mal mitnehmen, gell? Warte mal. Zerstören. Kann ich mir davon hier irgendwas mitnehmen? BZW, was passiert? 45 Minuten, das macht drei. Hier? Well, this stuff will come in handy. Ja, genau. Dann schauen wir gleich in die nächste Baracke. Dann schauen wir gleich in die nächste Baracke. Und ab felt so cold in my life. geht's zur nächsten Schabracke. Gut, ich werde mal jetzt einen Tipp umsetzen vom Tobi. Ja, Entschuldigung. Ich werde versuchen, Tipps, Tricks et cetera, wer es in die Kommentare schreibt, ich werde versuchen, euch dabei eine namentliche Erwähnung zu geben, gelle? Weil dann kann man das nämlich auch einordnen, von wem's kommt. Gipfeljause. Schwefelpulver. Ist halt nur die große Frage. Jetzt ist ja nur die große Frage, wo ist dieser eine Turm am Berg? I'll die if I don't warm up soon. Mädchen, halt deine Flossen still, du wirst schon nicht draufgehen. Was? This'll come in handy. Ich glaube, wir werden uns hier herinnen ein bisschen niederlassen. Vorerst. Aber mich würde interessieren, wo der Turm ist. Ich weiß, dass man ihn vom Büro aus sieht. Wie eine diebische Elster, die Frau. So. Du kleine geile Sau. Du bist wie eine Elster, du diebische Frau. Geh bitte, Kenny, hör auf. Das schreckt doch glatt meine Hämorrhoiden auf. Ja. Kurzen Augenblick bitte. Kurzen Augenblick, kurzen Augenblick. Jetzt will ma die Gute mal anziehen. Die schaut ja aus wie, ja, wie Kraut und Rübe. Ach, schön. Zieh das mal an. Zieh das hier drunter an. Kannst du das auch anziehen? Mein kleiner Mäusepopel. So. Hatte sie nicht Handschuhe? Oder hatten wir die nicht in einem... Na, die hatten wir woanders, gell? Scheiße. Ja. Was soll ich dazu sagen? Was soll ich dazu sagen? Und wie gesagt, sollte ich in den Dialekt zurückrutschen, tut es mir nicht leid. Ich will zu diesem einen Gebäude. Das ist da. Mädchen, jetzt. This is so cold. I just want to lay down for a bit. Mädchen, Schnauze. Ansonsten gehen wir da zurück und du darfst dich mal eine Stunde ausschlafen. Nur dann werde ich dich wecken. Dich übers Knie legen und auspeitschen. Nö, das tun wir natürlich nicht. Ist ja kein SM-Studio hier. Wo ist dieses... Wo ist dieser Scheißturm? Ja, wie du merkst, ich bin jetzt gerade ein bisschen, naja. Ich bin gerade ein bisschen stur. Aber wir gehen mal in diese Richtung. Die Wölfe krieg ich ja hin. Kein Problem. Den Bären, das wird ein Problem. Wenn ich mal im Spiel drinnen bin, wenn ich mich mal ungefähr, wie sagt man, über Wasser halten kann mit den Ressourcen, was ich hab zur Verfügung, wenn ich die Mechaniken kenne, kann man mit mir ja darüber reden, dass man den Puma dazu gibt. Allerdings gibt's da wieder ein kleines Problemchen. Ich hab abso-scheißelut keine Ahnung, in welchem Gebiet der umetum irrt, dieser Trottel. Ob der dich hierher auch aufspürt, das ist natürlich die interessante Frage. Tobi, vielleicht kannst du mir das beantworten. Sorry, Tobi, aber du hast irgendwo mal unter einem The Long Dark Video, war das unter einem The Long Dark Video, hast du mal mir einen Kommentar geschrieben, wo ich gewusst habe, du bist mein Lexikon für dieses Spiel. Leer. Ja, wie gesagt, The Long Dark ist auch natürlich ein bisschen ein kleines Glücksspiel. Ja, das Schwefelpulver habe ich jetzt momentan mit Absicht dort lassen, weil wir es ja momentan eigentlich nicht brauchen. Nimm die Waffe wieder in die Hand, Mädchen. Wir werden uns ein neues Lager mal einrichten, weil immer das Büro wird mit der Zeit langweilig. Drum bin ich jetzt auf den Weg hierher, Und wenn ich mich nicht irre, ist dort oben dieser Turm. Ich mein, wir sind zwar fernab jeglichen Schusses, aber man weiß es ja nie. Und wenn ich mal besser drinnen bin in diesem ganzen Malheur, ich nenn's jetzt mal mit Absicht Malheur, ich bin ja nicht so, dass ich keine Herausforderungen suche oder mal einen Schwierigkeitsgrad höher gehe, absolut nicht. Bin ich sofort dabei. Es darf dann schon knackiger auch werden. Offen und ehrlich gesagt, Überlebensmodus in Fallout 4 mit dieser komischen Luna-Mod, noch weniger Ressourcen, noch weniger Geld und so weiter und so fort, war eine immens geile Erfahrung, wirklich. Also das kann ich nur jedem empfehlen. Nur mit der Zeit, weißt du, nach, na, gefühlt 65 Millionen Jahren und dem Zuschauen beim Dinosaurier aussterben, wird das Ganze auch mit der Zeit langweilig. Ich kannte ja Fallout 4 schon. Jetzt brauche ich mal was Neues. Mass Effect kenne ich, das kann ich ohne Probleme vorproduzieren und da weiß ich, wenn ich einsteige, ganz kurz, was auf mich zukommt. Und der Weg hier herauf war für den Arsch. Na, das kotzt mich jetzt gerade aber immens an. Wir haben Tess' Versteck in der Höhle auf dem oberen Grat gefunden. Da waren noch nie so viele Patronen. Er verheimlicht uns etwas. Aha. Hinweisschlüssel. Auch schön, ja. Also ich verheimliche euch gar nichts, so gesagt. Hope nobody needs this anymore. Nö. Okay. Ja, weißt was, dann werden wir halt mal eine Nacht im Freien verbringen, auch kein Problem. Kenn ich auch noch nicht so gut. I'm not sure I can carry much more. Nur ist jetzt die Frage, ob ich so viel Zunder dabei hab. Das ist jetzt die große Frage. Weißt was? Das war ein Scheißweg, eine Scheißidee hier rauf. Aber wir werden die Kleine mal entladen. Jetzt schauen wir mal darauf. Ah.